Der Job in der Flugrettung mag gegen außen sehr, sehr risikobehaftet sein. Jedoch ist das Risiko zu jeder Zeit kalkuliert und man kennt seine Grenzen. Mein Name ist Imhoff Dominik. Ich bin Rettungssanitäter und stellvertretender Leiter fürs Trainingscenter. Als Rettungssanitäter, wir sind nicht nur im medizinischen Bereich tätig, sondern wir sind auch in der Funktion auf dem Co-Pilot-Seat. Der medizinische Aspekt in meinem Job ist sicherlich das Patientenversorgen zusammen mit dem Arzt. Und da ist der Rettungssanitäter auf den Arzt angewiesen und der Arzt aber auch sehr stark auf den Rettungssanitäter, um die maximal mögliche Versorgung dem Patienten zu geben. Richi, Treffer. Gut, hat das verstanden. Jesse, kannst du mal 4 Minuten auf Platz, okay? Okay, gut, Dankeschön. Während dem Flug bereiten wir uns mental darauf vor, was alles kommen könnte. Einerseits medizinisch, andererseits aber auch taktisch. Und das macht es äußerst spannend. Dass es keine Standardlösung gibt, sondern dass man sich immer wieder aufs Neue fokussieren muss und neu einstellen muss. Man immer einen Schritt vorausdenken muss, um sich stressige Situationen vom Leib zu halten. Um dann nicht überrascht zu werden, muss man fokussiert arbeiten, nicht rennen. Ich mache schon sämtliche medizinischen Hilfsmittel bereit, damit zu dem Zeitpunkt, wo der Patient aus der Lawine kommt, wir bereit sind und direkt loslegen können. We go on. Was tut dir etwas weh? Okay. Hast du das Gefühl, gebrochen? Das tut weh oder spürst du? Das tut weh. Es geht schon, wir helfen dir. 1, 2, 3. Wirbelsäule ist frei, keine Schmerzen, leichte Schmerzen, Drucktoleranz am Becken. Der rote Reissverschluss öffnet zur Seite. Okay, alle ready für den Heli? Einladen und nachher gibst du das Material. Ja, da wird der ganze Schluck Song von Ich bin gelernter Forstwart, weil wir viel von unseren Bäumen mit dem Hubschrauber dann rausgeflogen haben, habe ich gedacht, wieso nicht einmal mit Hubschrauber arbeiten und als Flughelfer zur Erzer Matt gehen. Wo es gerade am besten
Was sicherlich ein ausschlaggebender Punkt war, um den Schritt zu wagen, das ist ein bisschen das Helfersyndrom. Ich habe gesehen, wie den Leuten geholfen wird, aus welchen brenzligen Lagen, dass sie evakuiert werden, dass ihnen geholfen wird. Das hat mich von Anfang an fasziniert. Da habe ich dann meinen Entscheid getroffen, dass ich ein Rettungssanitäter werden will. Ich denke, dass die Fähigkeiten, hier zu arbeiten, schon in der Kindheit vorhanden sein musste. Ich denke, es ist sicherlich auch nicht ein Job für jedermann. Man muss schon sehr stressresistent sein und dicke Haut haben. Wir machen es so, dass wir 2 Patienten haben pro Lawinenabgang. Das Signal bekommen und dass wir das mit dem Tempo ein bisschen realistisch machen. Nach all den Jahren im Beruf ist es sicherlich so, dass die Instinkte dahingehend sehr ausgeprägt sind, um Entscheidungen zu treffen. Bei 90% der Entscheidungen muss man gar nicht mehr viel überlegen. Das läuft einfach von der Hand. Schaufeln mit der Lawinenschaufel geht es fast besser, wenn du sie so nimmst und den Schnee wegziehst, so wie Paddeln. Durch die Arbeit in den letzten Jahren habe ich sicher auch persönlich einiges mitgenommen. Durch das täglich Erlebte ist es mit Sicherheit auch so, dass man im Privatleben die kleinen Dinge wieder sehr schätzen lernt, sei es die Familie, sei es die eigene Gesundheit. Es wird zur Gewohnheit, dass man mit Leben und Tod zu tun hat. Jedoch ist man sicher nicht völlig davon befreit, dass einem eine Situation nahe geht. Also das gibt es noch heute. Ein Teil der Verarbeitung vom täglichen Business ist natürlich das drüber reden. Bin ich in der glücklichen Lage, dass meine Frau eine Krankenschwester ist und auf der Notfallstation arbeitet und die sieht noch viel schlimmere Sachen als ich. Von daher, die versteht das gut. Ich denke einfach, dass ich für mich persönlich meinen Fokus aufs Leben ein bisschen geändert habe und für mich ist das ein großer Gewinn.